Hallo miteinander, herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play Together Minecraft Part 21 da mit dem Shake 6 alias Bobby. Hallo. Ja genau, wir sind offscreen noch Pumpkin Farm und so, noch ein bisschen minen da und haben ein bisschen Wertsachen, Material wollen abbauen und ich wollte eigentlich offscreen sagen, aber egal. Und dann sind wir da aufs Cobblestone geschossen, nicht irgendwelche Cobblestone, sondern Mossy Cobblestone. Und er hat gerade gesagt, nach dem Pumpkin Farm machen, wir spielen jetzt Part da vor, weil das der Zusammenhang ein bisschen besser ist. Genau, aber das hast du vorher auch gesagt. Sagen, vom letzten Part da vorgekommen ist, aber ja. Ja, nicht mehr. Es sagt nicht mehr. Eben, wir sind im Nachhinein am Vertun und du hast gesagt, oh, da kill ich jetzt gerade. Oh ja, du stirbst. Ja, Du stirbst. Und jetzt gehen wir wieder spawnen wieder. Okay, du stirbst nicht. Du stirbst nicht, egal. Ah ja, der Part tun wir übrigens auch noch nachvertonen, wenn man es gemerkt hat. Wow, scheiße, Skelett. Oha, jetzt bring ich sie dir gerade mit der Pickaxe um. Jetzt Ja, die mache ich fertig. Jetzt müssen wir, jetzt nehme ich den Axt, nein, Pickaxe und bring sie um. Okay, zuerst schon ich mal Ah, da, ja, das kommt ein bisschen unterleuchten. Spannend, spannend. Okay, da kommt jetzt der, ah nein, ja, der, egal. Und der Part da wird nachher dann gerade noch weitergeführt. Genau. Den nehmen wir den jetzt gerade nachher auf. Dann eben, das ist ein bisschen blöd gewesen, da haben wir jetzt auch die Reihenfolge geändert von den Parts und nicht nur das, sondern auch, eben, weil wir es jetzt haben müssen offscreen aufnehmen. Was offscreen aufnehmen? What the? Hey, das sind die Huren für Skelett. Oh, jetzt kommt der Ding und das macht Bumm. Jetzt kommt der Creeper, genau, geil! Hey, das war hure geil gewesen. Ja, wir machen eine Monsterfarm, hast du das schon gesagt? Genau, gerade anschliessend machen wir eine Monsterfarm, genau an dem Ort. Das In ist dem Part. grad, ja genau. In dem Part, für uns ist es natürlich nicht in dem Part, aber das ist halt immer so bei Let's Player. Für die Zuschauer ist einfach immer alles so zusammenhängend und so weiter und für uns ist alles ganz anders. Und jetzt geht ich da Bones holen und muss runtergehen und stirbt vielleicht, okay, stirbt nicht. Hey, wann bringen Zombies Skelett um mit der Pickaxe? Da kommt ein bisschen später, wenn du hochgehst wieder. Jetzt sind noch Skelette und ja. Da müssen wir schauen. Also. Wieso gehst du die Bones nicht holen dort unten? Ja, keine Ahnung, und was mache ich da genau? Hey, was soll da? Die brauchen wir. Gar nicht. Ja, aber die ganz unten holst du doch nicht, oder doch? Die Doch, dort, ja, ich die, genau. Gar nicht. Siehst du, Oh, gut. so etwas würde ich nie auslassen. Und dann sagst du, ja, dort hat's noch Redstone, wow, Sag geil ich, und genau, so. dann sag ich, oh, da hat's noch Redstone, genau dort, ja, genau dort. Und dann sag ich noch, verdammte Höhle, die müssen wir unbedingt mal erforschen, aber nicht im Let's Play, weil man macht das Zeug offscreen. Die ist schon erforscht, sonst hat's ja dort keine Fackeln. Ja. Also wir sind schon da unten gewesen, Ja, ich kannst bin schon letztes sehen, Mal egal. da unten gewesen, wenn ich nicht richtig irre, falsch irre, oder? Hey, da der heisst. Cobblestone könnten wir auch bauen, der muss sein. Ja, und der Part ist jetzt der auch Ja, ich gleich weiss, dabei, aber ja. ja, da mal merken Du musst noch mit der Pickaxe den Zombie dick schlagen. Genau. Geil. Wo echt gar kein Zombie ist, sondern ein Skelett. Hey, wir schneiden schon immer mehr Scheiß. Ja. Und der Part ist gar nicht vorbei, weil es geht ja gerade anschließend in dem Part weiter mit unserer Monsterfarm. Darum müssen wir uns auch nicht groß verabschieden, nur sagen Peace denn, aber das sage ich noch nicht jetzt, weil der Part ist gar noch nicht vorbei und zudem ist der Part eh nicht vorbei, sondern nur der Teil vom Part, wo wir jetzt im Voraus aufnehmen. Ja. Und darum, Also, bis... ich habe noch etwas wollen sagen, etwas mega Wichtiges, aber es kommt mir jetzt nicht mehr in den Sinn, egal. Ja, da eben vom Part vorher, aber da machen wir dann noch. Ja, aber finde ich Ich habe noch besser. 5 Sekunden, dann würde ich mal sagen, ciao. Ciao zusammen, Und bis zum nächsten Teil von dem Part und, ja genau. Peace denn. Hallo miteinander, herzlich willkommen zu Green Gaming Let's Play Together. Creeper. Minecraft, da, der Bobby wird Hallo gerade von einem miteinander. Creeper verfolgt, dort oben, in der Badhose. What the hell? Was ist da für ein Creeper? Ist ja Roter. ganz sexy. Der ist ja ganz geil. Ja. Ah, das war ein Zombie gewesen. Wieso hat der Das ausgesehen wie ein ist ein Zombie Creeper? gewesen. Okay, es war ein Zombie gewesen. Wir haben wollen in dem zweiten Teil von dem Part 21 Monsterfalle bauen. Monsterfalle bauen. Da durch. Hugo. Und ja, ich weiss, nochmal zum zeigen, das ist halt so Zeug, das wir schon ein bisschen offscreen gebaut haben, also gemacht haben. Das ist gar nicht der richtige Weg, es geht da durch. Und da haben wir so ein Ding, und da haben wir jetzt echt mal, weil zeigen, dass ihr seht, was man damit so macht, so Zeug abbauen halt. Ah, da geht's nicht. Sachen hier. Ja. Es geht doch da aussen dran. Und wir haben das jetzt parat gemacht mit so ein bisschen Ausrüstung, wenn ihr seht. Wir werden wahrscheinlich eine Kombination, also in dem ersten Fall von Lava und Kaktus machen. Also zuerst Kaktus und dann für die, was noch überleben, Lava, aber nicht viel Kaktus. Da, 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 da. Höchstens so 2, 3 Kaktus. Also 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oh ja. Gut, dann. Also wir brauchen eine grosse Fläche ringsum und am besten den Spawner in der Mitte. Ungefähr. Weißt du, es spawnt ja auch anderes Zeug noch, nicht nur da vom Spawner. Ja. Ja, 16 Blöcke sind's, glaub. Rundum. Also, Was? Skelett vom Spawner aus. Also den können wir am besten mal schnell, schnell, schnell anfangen. Und wie soll das aussehen? Einfach viereckig. Zuerst brauchen wir einen Raum, der einfach viereckig ist, auf dieser Höhe. Ich habe keinen Cobblestone, den ich aussen ansetzen. Weißt du, jetzt setzen wir überall Zeug an. Ja, ich kann dir wieder einen Stack geben. Nein, ist schon gut. Ja. Den, ich baue sie gerade ab, jetzt Aha, bauen wir da die Mauern weg. Ja. Wir haben ihnen fürs Let's Play einen Easy Pickschackt. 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 Picks. Pick. Pickaxt. Genau. Und im letzten Pickaxe. Das ein bisschen schneller geht. Pickaxt heisst Pickaxt. Eben im letzten Part haben wir noch etwas mega Wichtiges wollen sagen. Ich weiß jetzt zwar nicht was, aber ich weiß einfach, dass es. What the hell? Ja. Irgend so komische Höhle ist da unten dran. Dass es super wichtig gewesen wäre. Ja, um was gegangen? Weißt du nicht? Irgendetwas, wie wir da aufnehmen. Genau. Ja, wir nehmen damit einfach so auf. Wir erlauben das da einfach aufzunehmen. Ab und zu. Tatsächlich. Und dann, ja, das ist noch krass. Das ist halt so richtig Bad Boy, oder? Hey, der muss ja riesig werden, der Raum. Schon ziemlich. Ja, 16 Blöcke sind viel. Wieso meinst du 16 Blöcke? So weit weg spawnen. Bis so weit. Vom Spawner spawnen. 16 Blöcke ist schon ein bisschen wenig, wenn noch viel anderes Zeug soll spawnen. Also in alle Richtigen 16 Blöcke. Ja. Ah ja, okay, dann geht's. Aber schon ein bisschen wenig. Normalerweise machst du schon. Also das letzte Mal, im Moment bei meiner letzten Monsterfarm habe ich mit so Wasser gemacht, logischerweise, was wir jetzt wahrscheinlich auch wieder mehr werden machen. Immer so Plattformen und dazwischen Wasser. Das habe ich nicht mehr in einem Let's Play gemacht, habe ich einfach sonst gemacht gehabt. Und dann vier Plattformen quer. Und also immer acht ist eine gewesen, wegen dem Wasser. Und dann in der Mitte noch zwei mehr, also 4 mal 8 gibt 32 plus 4 gibt 36. 36 breit, das ist nicht so viel. Skelett. Holy shit. Oh, Creeper. Oh, das mal richtig und. What the hell? Und das Skelett stirbt doch. Wieso mache ich es auch nicht mit der Pickaxe fertig? Haben wir mit doch ein bisschen ausleuchten, gell? Da weisst du, weil da spawnen sie überall ringsum. Ja. Mach ich echt, Aber wir wo bin ich am Stören gewesen? Und ich habe wieder keinen Minecraft-Sound. Das ist natürlich gut, der hört das Zeug nicht. Ja, ich hab's gehört, aber egal. Also, wo du gestorben bist, also ja, egal. Wo bin ich immer schneller gewesen? Wie man da mit der Falle baut. Genau. Eben, der ist 36 breit gewesen, das ist ja nicht viel, aber in der Länge habe ich den etwa 100 gemacht oder so. Das ist schon noch gross, aber wenn wir da jetzt alles Aber wir brauchen eigentlich nicht so einen grossen, weil das Problem ist, bauen würden. Wenn du so einen grossen hast, nein, dann machen wir nicht alles in dem Part. Das weißt du, machen wir offscreen, würde ich sagen. Ja, Und es muss 3 hoch sein, mindestens. Das ist ein bisschen scheiße. Ja, es sieht auch scheiße aus. Ich mache immer alle Räume mindestens 3 Ja, hoch. Früher, ganz früher, habe ich 3 mal wieder 2 hoch gemacht, das war schlimm gewesen. Das sind noch Zeiten gewesen. Ah, hast du mir jetzt einen Pickaxe gemacht aus Eisen? Ja, gerade etwa 2 oder so, also. Hast du mal eine haben? Oder 2 oder so. Ja, meine sind jetzt der, die ist jetzt gerade weg. Eben, wenn du so einen riesigen Monsterfalle baust, was die meisten machen, dann hast du einfach viel zu viel nachher, du brauchst gar nicht so viel. Wenn du kleine baust, dann musst du halt einfach länger warten, aber nachher hast du eh zu viel. Also wenn du keine Monsterfalle hast, hast du immer Fallen zu wenig und wenn du eine hast, hast du so oder so Fallen zu viel. Wenn sie funktioniert. Und ich die Monsterfalle, die nicht funktioniert, dann hast du genau gleich wenig, wie wenn du keine Monsterfalle hast. Aber meistens ist es so, entweder hast du durch eine Monsterfalle viel zu viel, oder einfach zu wenig. Aber so, dass du alles kannst brauchen, ist meistens nicht. Also ja, nach meiner Erfahrung auch. What the hell? Was war das gewesen? Ah, Skelett. Creeper spawnen gibt's doch nicht, oder? Ja, aber hey, wieso spawnt jetzt da ein Skelett? Du musst. Es hat sicher gerade noch einen Spawner. Nein, aber du musst super gut ausleuchten, weil sie spawnen halt wirklich überall. Da bringt's abartig. Aber es bringt echt gar nicht so mit bis einem Ding bei einem Skelett-Spawner eines zu machen. Wie? Es sind einfach viel mehr Skelette. Da bringt's aber nicht mehr machen. Es hat viel mehr Skelette, aber Skelette haben ja nur Bones. Die kannst du auch brauchen. Ja, was willst du? Spinnen? Nein, ich meine einfach sonst Es ein gibt ja nur Monsterfarm bauen. Spinnen, Skelett und Skelett. Creeper bringt's am meisten. Also da gibt's ja keinen Spawner, aber einfach, wenn du normale Monsterfallen baust, hast du ja alles. Also da haben wir auch alles, aber wir haben am meisten Skelett logischerweise, weil es da spawnt. Ja, Aber wir, aber die anderen spawnen doch da in der Nähe genau gleich viel. Zwar, wenn du wirklich in Übermassen Dings hast, Bones, kannst du auch für jeden Scheiß brauchen. Also dann kannst du halt Kannst du ihn weiten, bei ja. der Getreidefarm durchsäckeln und jedes Weed schnell fertig machen. Aber ja, das ist dann schon ein bisschen Verschwendung. Das Problem ist, wir brauchen es gar nicht, weil wir jetzt schon etwa 6. Dann kannst du Millionen von Hunden kannst du dazu Da tun. bringt's eben auch nicht, das Also stürzt das Millionen. Minecraft noch ab auf unserem Server. Oh, ja, da kenne ich. Gewusst, die Farbe habe ich im Singleplayer. Ich weiss. Und es laggt übel. Und ja, Jetzt kommt da gerade Zombie, weil ich da nicht ausleuchte. So ausleuchten. Eben, morgen habe ich den nicht so Zeit gegeben und übermorgen auch nicht. Am Wochenende einfach. Wieso? Aber es wurde für die Probe nächste Woche, ich weiss. Aber wir haben jetzt noch ein paar Parts, wir dürfen einfach nur einen pro Tag hochladen. Moment, was haben wir? Also, ja. Was haben wir noch für Parts? Wir haben jetzt, mit dem haben wir, das ist 21, hä? Ja. Da haben wir jetzt noch drei Parts, oder? Gesamthaft. 19 haben wir noch nicht hochgeladen. Das kann ich heute hochladen, dann haben wir 20. Was 20? Weil ist 20? Ah, ja, ich brauche auch noch Parts zum Hochladen, die setzt mir dann mal vorbei. Wer will dir die Dingsle. vorbeibringen? Ich kann dir gar nicht vorbeidingseln. Ja, da könnten wir vielleicht auch mal sagen, wir teilen jetzt das Uploaden auf. So dass er amig tut und ich amig. Also natürlich nur Multiplayer, Singleplayer muss ich immer noch liken. Und jetzt, Ja, das heisst, ich lade eigentlich die meisten Multiplayer auf, weil er Singleplayer nachher. Ja, aber Also ja, ja. also, ja, ich habe nur recht viel Multiplayer meistens. Und falls ihr den letzten Part nicht geschaut habt, wir haben irgendetwas von einem Server geschnurrt, wo wir vielleicht mieten. Ja, da kann schon noch sein, dass sie den letzten Part nicht geschaut haben. Es kann sein, dass sie gar keinen Part von jetzt geschaut haben, nur zufälligerweise draufgekommen sind und nach 5 Sekunden gerade wieder weggeschaltet, aber dann werden sie gar nicht bis da kommen, darum kann da jetzt in dem Fall nicht sein. Genau, wie auch immer. Whatever. Ja. Ja, ich sag's jetzt nicht nochmal. Genau, das hätte ich jetzt echt nicht sollen sagen, du weißt ja wieso, egal. Ja. Das ist schon hure spannend. Eben, weil wir haben hure für die Probe nächste Woche, das ist scheiße, da habe ich nicht so viel Zeit. Also das ist eigentlich nicht das Problem. Das Problem ist einfach nur, dass Ach. An der Woche haben wir ja. Stimmt, aber da haben wir erst am Freitag. Am Dings, am Montag haben wir eine Franzprobe, die hure gross ist. Die letzte, die wir haben, die zählt. Also die letzte Note. Da haben wir, glaube ich, auch schon gehabt. Da finde ich hure geil. Also nie, oh, da oben ist eine Höhle, wo schön dunkel ist und es kommt ein Creeper drauf, oben runter natürlich. Das Problem ist, bei mir kommt es, glaube ich, eben noch drauf an. Also gerade jetzt auf den Schnitt. Darum ja. Und eben, das ist eigentlich gar nicht das Problem. Das Problem ist einfach, dass Dass du keine Nein, Lust dass mein hast. Großvater Geburtstag hat und dass wir dort eingeladen sind morgen. Und oh, Wow, da hat es und viel übermorgen Monster. ist noch irgend so ein Fest oder so. Ja. Ah, das ist der Timer. Schon. Ja, also wir haben noch etwa Ja, eine stimmt, Minute. Dann können wir uns. Aber ja, wir müssen uns einfach verabschieden. Ich will noch die Menschenli da fertig machen und dann ja. Wo hat sie? Zeig, ich will filmen, wo? Ich bin dort hochgegangen. Hoch. Da oben, wie Ja, Name, jetzt da ist's. hinten. Ja, sie würde mal sagen, ciao von meiner Ciao zusammen, Seite Creeper, und Creeper, ja. Creeper, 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 Creeper. Boom. So, Doch. also, ciao zusammen. Wow, das ist noch geile Höhle. Und Bis ja, im nächsten Part. Man sieht sich. Und hoi, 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 plus, hoi, plus, plus.